Servus, Grüße und hallo, herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Forza Horizon 5 mit dem Limann. Hallo, guten Tag. Hallo, hallo Kinder. Herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Forza Horizon 5. Ich hoffe, es gefällt Ihnen. Wir haben heute Streckenspielzeuge. Ja. Bei ihm trifft Spielzeug wirklich zu, weil er hat ein Pokémon-Auto. Ja. Ich fand den süß. Ich hab eine Viper. Schon wieder die Dodge Viper, die hat uns letztes Jahr so oft verfolgt. Ja, und ich find's noch immer tüftig. Vernünftig. Los geht's. Mann, du. Jo. Du bist langweilig. Warum? Weil du da einfach viere fährst, wie wenn jetzt nix war. Hallo, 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 KI? Die dummen Tiere, du. Warum langweilig? Ich hab einfach gut getuntes Auto. Ja, ja. Du weißt ja gar nicht, was gut getunt ist. Boah, der liegt da auf der Straße wie ein Semmelbrill. Warum, wie liegt denn das? Oh, glatt. Glatt. Hey, was ist denn mit deinem Ersten schon wieder los? Der fährt schon wieder weg, wie wenn er heut den ganzen Nachmittag geschlafen hätt und jetzt voll ausgeschlafen ist. Hallo, Mandu. Ah, am Rande der Legalität. Okay. Nein! Zu spät bremst. Alles gut. Alles gut. Das kriegen wir hin. Machen Sie sich keine Sorgen. Unsere Stunts sind alle gefaked. Bitte einmal anschnallen. Oh na! Mir hat die Kurve länger gezogen. Oh ja, Mann. Ja, war das sehr kurzatmig. Oh, der Erste, ich weiß nicht, was mit dem ist. Ich glaub, der ist besoffen. Der Xiang Huan Xiang 63236. Das ist bestimmt wieder chinesischer Cheater. Ein Cheater-Chinese. Oder er fährt einfach ein perfektes Rennen, I don't know. Naja, ich weiß es auch nicht. Das fahr ich schon nicht schlecht. Aber was der betreibt, das ist ja kriminell. Genau. Mandu! Ja. Was haben wir denn heute für ein Thema? Keine Ahnung, Weihnachten kommt. Ich hab eins. Genau, Weihnachten kommt. Ich wollt fragen, heut haben wir offiziell bei uns zum Aufnahmetermin den 10.12. Hast du schon alle Geschenke? Bist du da sicher? Ja. Hast du schon alle Geschenke? Was sind Geschenke? Geschenke, Menke. Für deine Liebsten. Okay. Au. Was cool. Also, oder schon alle? Ja. Ausnahmsweise. Ja, wir sind jetzt also ziemlich fertig. Es gängen noch zwei so Kleinigkeiten für meine Oma ab. Das ist einmal eine Leinwand, die wir noch bestellen. Und ja. Und dann müssen wir langsam einmal alles verpacken, aber alles zu seiner Zeit. Weil da kommt was vom Mandu. Mandu. Der Mandu konzentriert sich grad, weil er möcht mich noch kischen. Aber das schafft er nicht mehr. Eine Runde noch, dann hätt's mich gehabt. Ich war schon langsam bin im Auto drin. Ja, und ich hab die letzten zwei Runden ein wenig geschaut, dass ich möglichst gut schön ins Ziel komm, ohne groß Risiko zu fahren. Risiko. Risiko, Misiko. Risiko ist ein Muss. Also du bist mit Geschenke fertig? Sehr klar. Wie schaut's denn da eigentlich bei dir so grundlegend aus? Bist du der Besteller oder der Vorortkaufer? Kein Kommentar. Okay, Amazon liefert. Du. Amazon auf keinen Fall. Nicht? Nein. Hast noch nie was bestellt, gell? Amazon ist gut für Kleinteile, alles was größer ist wie meine Hand, kauft es woanders. Meine Meinung. Okay, das stimmt. Gib ich dir recht. Ich hab mein Greenscreen auch bei Amazon gekauft. Ich kauf regional, aber online. Online regional. Das heißt, der komische Planet, der wo da im Weltall umeinander tut, Da kaafst du ein und holst das dann im Store ab. Na, ich kaaf ein und lass mir's schicke. Okay. Aber der hat aa was davon. Ja, das auf alle Fälle. Der hat mit mir ko Arbeit net, verdient trotzdem dran. Genau. Du bist ein guter Kunde. Sehr pflegeleicht. So, den Überschuss mitnehmen. Warum hat die so viel schneller wie ich? Warum kommt da der Mando schon wieder in meinen Rückspiegel? Versteh die Frage nicht. Ich schau. Ah! Mit Gewalt. Das Überholmanöver war dermaßen Porno. Das war. Aber das kann ich auch. Na komm, na komm, na komm! Nein! Na, ich hab gemeint, wenn ich's langsam angeh, krieg ich Kurven besser. Fuck! Wenn ich's langsam angeh. Ja, wenn ich vorher schon abbremse und Kurven enger nimm, dass ich's dann besser krieg. Aber nein. Es war mir nicht gegönnt. Na Mann, du! Für alle, die jetzt Vollgas nehmen könnt. Ah, dei Dodge, die liegt schon anders. Schön. Ja. Oh. Oh. Mann, du. Bist du hängen geblieben? Hausmauergeländer. Ah. Tja. Schade. Ich hätt fast den Checkpoint noch verpasst. War aa wurscht gewesen. Ja, nein, so weit hinten. Ach so. Oh, okay. Hui, rückwärts ins Ziel. Ja, nicht ganz seitlich. Beep, beep, beep. Banana Phone. Banana Phone? Seitlich. Ja, hat doch hingehaut. War doch geschickt. War doch ein geschicktes Rennen, oder? Einmal bist du Zweiter geworden, einmal bin ich Erster geworden. Hat hingehaut, hätt ich gesagt. Zumindest war's drollig. Oh, rote nasse Kleidung. Haben wir das gekriegt? Gewinne 80 verschiedene Rennveranstaltungen. Rote Nase. Süß. Ich hab nix mehr. Wheelspin. Gut, Alexis. Der Wheelspin läuft, bedanke mich schon mal bei euch fürs Zuschauen. Ich hoffe, es hat euch wieder mal gefallen und wir sehen uns dann beim nächsten Mal zu Forza Horizon 5. Tschüssikowski. Bis dann, arrivederci. Ciao. Reingehauen. Was? Wenn, hau ma ei.